Hallo Leute, wie geht's euch? Ich bin Yuto aus Japan und wohne gerade in München, Deutschland. In meinem YouTube-Kanal möchte ich euch gerne aus meiner Erfahrung über Unterschiede zwischen Japan und Deutschland und über Schwierigkeiten beim Deutschlernen für Japaner sprechen. Heute möchte ich euch gerne die Unterschiede in Lebensmitteln zwischen Japan und Deutschland erzählen. Es gibt so viele Unterschiede in Lebensmitteln, dass ich heute alles auf einmal nicht erzählen kann. Daher erkläre ich heute die Unterschiede nur in Milch, Eiern, Weizenmehl und Reis. Also, los geht's! Der erste Unterschied ist Milch. Sowohl in Japan als auch in Deutschland ist Milch oft in Kartons abgefüllt. Aber der Zeitraum bis zum Haltbarkeitsdatum und der Gehalt vom Milchfett sind zwischen Japan und Deutschland nicht gleich. Erstens der Zeitraum bis zum Haltbarkeitsdatum. Die meiste Milch, die man in einem normalen Supermarkt in Japan verkauft, hält normalerweise ungefähr 7 Tage nach der Herstellung, wenn es ungeöffnet ist. Und sie muss man im Kühlschrank halten. Deswegen ist es für die Menschen nicht so einfach, die keinen großen Kühlschrank haben, Milch zu Hause auf Vorrat zu haben. Dazu kommt es auch oft vor, dass das Haltbarkeitsdatum abläuft, wenn man alleine wohnt oder wenn man auf einmal mehr als 1 Liter kauft. Andererseits verkauft man in einem Supermarkt in Deutschland normalerweise 2 Milchsorten. Selbstverständlich verkauft man dort in einem Kühlschrank Milch, die ungefähr 1 oder 2 Wochen hält, wie in Japan. Aber es gibt dazu noch andere Milch. In jedem Supermarkt in Deutschland verkauft man haltbare Milch, und zwar nicht im Kühlschrank, sondern auf der normalen Temperatur. Diese Milch hält manchmal länger als 3 Monate. Darüber hinaus sind die Preise von der haltbaren Milch so hoch wie die von der normalen frischen Milch. Ich denke, der Geschmack von diesen 2 ist auch nicht so verschieden. Dank der haltbaren Milch erkennen viele Leute in Deutschland, dass man Milch zu Hause auf Vorrat haben kann. In der Tat habe ich auch immer zu Hause ungefähr 3 Liter Milch. Es gibt auch Menschen, die im Internet regelmäßig viel Milch bestellen und sie zu Hause auch bewahren, bis sie die Milch verbrauchen. Auch in Deutschland sind ein Kontaktverbot und eine Ausgangsbeschränkung aufgrund der Corona-Krise seit Ende März gültig. Kurz davor gab es einen Hamsterkauf und viele Menschen haben in Supermärkten haltbare Milch aufgekauft. Da habe ich gesehen, es gab in den Regalen keine haltbare Milch mehr, aber es gab noch im Kühlschrank im gleichen Supermarkt frische Milch. Zweitens der Gehalt vom Milchfett. Die Vollmilch, die man in einem normalen Supermarkt in Deutschland verkauft, enthält oft ungefähr 3,5% Milchfett, maximal ungefähr 3,8%. Andererseits enthält normale Vollmilch in Japan oft zwischen 3,6% und 3,8% Milchfett, also mehr als 3,5%. Außerdem gibt es in Japan Vollmilch mit über 4,0% Milchfett. Ich habe auch mal in einem Supermarkt in Tokio die mit 4,5% Milchfett gekauft und probiert. Aber ich habe in Deutschland bisher noch keine Milch gesehen, die mehr als 4% Milchfett enthält. Wenn man in einem Supermarkt in Deutschland Eier kauft, steht auf dem Karton ein Haltbarkeitsdatum und sie halten normalerweise ungefähr 3 Wochen. Es gibt in Deutschland auf dem Eierkarton überhaupt 2 Daten. Eines ist ein normales Haltbarkeitsdatum, zum Beispiel steht auf dem Karton mindestens haltbar bis. Das andere ist kein Haltbarkeitsdatum,
und steht auf dem Karton zum Beispiel bei plus 5 Grad bis plus 8 Grad zu kühlen ab. Das heißt, man sollte ab diesem Datum im Kühlschrank die Eier halten. Zum Beispiel diese Eier im Bild kann man bis zum 18. Mai auf Raumtemperatur halten. Ab 19. Mai sollte man sie im Kühlschrank halten und sollte spätestens am 25. Mai alles verbrauchen. Andererseits, wenn man in einem Supermarkt in Japan Eier kauft, steht auf der Verpackung zwar ein Haltbarkeitsdatum wie in Deutschland, aber sie halten oft ungefähr nur 2 Wochen. Man merkt es schon, dass Eier in Japan kürzer halten als die in Deutschland, wenn man die Haltbarkeitsdaten miteinander vergleicht. In Japan gibt es auf der Verpackung der Eier nur ein Haltbarkeitsdatum. Weil viele Japaner glauben, dass wir immer im Kühlschrank Eier halten sollten, gibt es da nur ein Haltbarkeitsdatum unter der Voraussetzung der Aufbewahrung im Kühlschrank. Aber warum der Zeitraum bis zum Haltbarkeitsdatum der Eier in Japan kürzer als der in Deutschland? Das ist, weil das Haltbarkeitsdatum der Eier in Japan fürs Essen ohne Kochen ist. Also ein Termin für den Verzehr von rohen Eiern. In Deutschland isst man wahrscheinlich sehr selten rohe Eier, aber in Japan isst man sie ab und zu. Zum Beispiel für dieses japanische Essen Tamago Kake Gohan und Sukiyaki braucht man frische Eier und sie isst man roh. Dazu gibt es zum Beispiel japanisches Essen, heißt Oyakodon und die Eier davon werden oft weich oder halb gekocht. Deswegen ist das Haltbarkeitsdatum von Eiern in Japan unter der Voraussetzung des Verzehrs ohne Kochen. Daher ist der Zeitraum bis zum Haltbarkeitsdatum in Japan oft kürzer als der in Deutschland. In Weizenmehl gibt es auch einen großen Unterschied. In Deutschland sortiert man Weizenmehl nach Mineralstoffgehalt. Andererseits sortiert man in Japan Weizenmehl nach Weizenalt und dem Eiweißgehalt. In Deutschland gibt es Kategorien von Weizenmehl je nach Mineralstoffgehalt. Zum Beispiel Type 405, Type 550, Type 1050. Der Mineralstoffgehalt von Weizenmehl Type 405 ist unter 0,5% und der von Type 550 ist zwischen 0,51 und 0,63%. Wegen der Differenz des Mineralstoffgehalts ist das Type 405 basilprüfer, aber je größer die Nummer ist, desto brauner ist die Farbe vom Weizenmehl. Aber sowieso wird das Weizenmehl nicht je nach Weizenalt oder Eiweißgehalt kategorisiert. Andererseits gibt es in Japan je nach Art von Weizen 3 verschiedene Kategorien von Weizenmehl, zwar Hakurikiko, Churikiko und Kyorikiko. Und diese 3 haben unterschiedlichen Eiweißgehalt. Der Eiweißgehalt von Hakurikiko ist ungefähr 8%, der von Churikiko ist ungefähr 9% und der von Kyorikiko ist ungefähr 12%. Jedes ist im Wesentlichen weißes Pulver und bei der Sortierung ist der Mineralstoffgehalt nicht wichtig. Wenn man den Eiweißgehalt vom Weizenmehl in Deutschland schaut, stehen das Type 405 und das Type 550 meistens auf 10% oder 11%. Und das 1050 enthält oft ca. 12% Eiweiß. Das heißt, es gibt in Deutschland keinen großen Unterschied im Eiweißgehalt. Und alle Arten von Weizenmehl in Deutschland sind ähnlich dem japanischen Churikiko oder Kyorikiko. Es gibt daher in Deutschland nicht was Ähnliches wie japanisches Hakurikiko, Eiweißgehalt ungefähr 8%. Deswegen ist es in Deutschland oft nicht einfach, nach japanischer Art mit Weizenmehl etwas zu kochen. Und der Unterschied von Kategorisierung
könnte manchmal einen Misserfolg beim Kochen ergeben. In Deutschland kann man dank des Einflusses der asiatischen Küche viele verschiedene Reissorten kaufen. Der Reis, den man in einem Supermarkt in Deutschland oft verkauft oder den Deutsche oft essen, ist meistens lang und nicht klebrig. Der Reis, den man in Japan isst, ist im Gegenteil rund und nach dem Kochen klebrig. In Deutschland isst man thailändischen Reis, Jasmin-Reis oder Basmati-Reis, aber sie sind komplett anders als japanischer Reis und sie sind generell in Japan nicht so beliebt. Der Reis, der ähnlich dem japanischen Reis ist Milchreis und ihn kann man einfach in einem normalen Supermarkt in Deutschland kriegen. Es kostet da ungefähr 1 oder 2 Euro pro Kilogramm. Den Reis kocht man oft mit Milch und isst ihn mit Marmelade, Zimt oder Nüsse oder man macht daraus Reispudding. Japaner, die in Deutschland wohnen, kochen manchmal Milchreis mit Wasser als Ersatz für den teuren japanischen Reis und essen damit zusammen Fleisch oder Fisch. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann lasst doch ein Abo und ein Like bitte. Ich freue mich über Ihre Kommentare auch. Dann bis nächstes Mal. Bis bald. Matane.